Wart, ich dropp da quer, geh her, schön. Ich bin hinter einer. Schaut euch das an. Zhivago, wart, ich dropp da quer, ich hab zwei Sturmgewehr, da is ein Mun drin. One down. Die müssen angreifen, oder? Einer is down. Jetzt läuft da, irgendwann läuft das Ding. Fuck. Ich komm, Rudi. Unten is er. Ah, nicht. One. Rudi, wo han die? Wo han die? Wo han die? Osten. Na. Wo is das, oder? Ja, nur one. Unten is er, ich hab ihn, glaub ich, unten gesehen. Ja, lauf mal los. Unten bei euch im Haus, aber was für nicht. Lauf ma mal, Mike. Lass ma's im Stich, die zwei. Da is noch e Kiste, auch noch. Ja. Ja, lauf mal, die werden auch schon gelaufen, so. Ja, Heilung ohne Ende. Komm, Rudi. Waren überall noch erst Kisten in die Häuser, zefix. Oh, leck, das schafft ma eh nicht. Das is echt weit. Kriecher? Nice, hab ich die. Nimm mir Zeug mit. Ja, nimm mir Zeug mit. Ah, 2 Meter. Da is was Goldenes, da is was Goldenes. Ja, das kannst du schon nehmen. Goldene Sniper, Alter. Ah, goldene Scar was. Goldene Scar was. Oder goldene. Oh, da haben wir welche. Oh. Beim Lootbox. Oh, ich hab, glaub ich, zu dritt. Pass auf, schießt gleich oben, schießt gleich oben. So. Oh, shit, ist gesprungen. Sehr stark. Yes! 140, Rudi. Du hast nicht mehr viel Geld, Rudi. Pass auf, Jungs. Pass auf. Guck mal, oh, jetzt wieder. Jawohl. 12 hab ich abgezogen. Hast du genug Muni? Boah, Raketenwerfer. Ein Schuss nur noch. Ja, das war's. Ey, hol dir die vorne, die Waffen, die blaue. Baut euch gleich was drumherum, ja. Ja, wurscht. Ah, Medipacks braucht's vor allem. Muni. Oh, eine blaue Shotgun. Oh, es wird geschossen, oh, links von euch wird geschossen. Hinter euch wird geschossen, gell? Oh. Goldene Scar mit 700 Schuss hab ich. Jawohl. Okay. Brauchst das nur noch triggern. Und dann, wie viel hast du noch am Raketenwerferschuss? Hinter euch wird geschossen. Oh, da ist nochmal ein Loot Drop. Hol dir du den Loot Drop, ich check einmal. Geil. Und ein Sprungbrettel. Baut euch eine Festung und ein Sprungbrettel in die Mitte rein. Große Festung. Oh, ich hab 300 irgendwas. Na, wart noch, jetzt kommt ja gleich Zone wieder. Oder in die Nähe bauen. Mein Gott, komm. Nimm einen Slurpee oder ja, baut euch eine Festung, ja, baut eh schon. Ah, da die eine. Wenn die von oben kommen, dann schießen sie oben rein, Rudi. Das ist direkt neben dem Berg. Ja, baut sich jeder seine Festung und so. High Ground, sucht euch einen High Ground. Geht's halt am Berg oder so? Nur ein bisschen her. Ja. Rudi, da baut einer übrigens. Wenn die von oben kommen, dann schießen sie oben rein. Da kommen auch welche von oben übrigens. Ja, das ist ja der Ding. Das ist der Survivor, nicht? Nicht, Rudi. Das schießt auf viele, Rudi. Nicht? Nein, der Rudi schießt nach oben, genau. Genau die Plattform. Wenn die. Oh, da steht der Sniper oben, Mike, pass auf, links am Berg. Genau, der hat die im Sicht gehabt. Links oben, siehst du? Hast du kein Eisen? Aber ich darf das Slurpee nehmen, Mike. Ist runtergefallen, Rudi. Hey, lass einmal den Rudi, Rudi, bau dich mal zum Zhivago auf. Da soll ich vorne mal. Vier sin se noch, also ein Team oder zwei. Ich glaub, da is, glaub ich, noch ein Team. Da baust di beim Loot Drop, baust di fest, ja. Ja, da is er. Der Loot Drop is im Baum drin. Ja, das is wurscht. Den kannst du zusammenschießen. Pass auf, dass di net jetzt einer abholt, oder wie. Ja, links oben. Links oben, genau. Ja. Hast du einen Raketenwerfer? Bau gleich wieder. Rudi, du hast einen Raketenwerfer. Bau gleich wieder vorne Haus. Sehr schön. Raus, gleich wieder vorne. Von wo denn? Nochmal. Da kommt wieder Loot Drop. Da, vor dir ist Mike. Mike, der ist vor dir. Vor dir, Mike. Ich bin hier, ich bin hier. Hinter dir, hinter dir jetzt, hinter dir. Der ist direkt. Das ist er, das ist er. Oh, Scheißdreck, ich krieg ja nicht zu fassen. Oh, du bist da oben, der ist eh hier. Nein, ist er nicht. Fertig. Und fertig. Niedergestreckt, ich hab ihn niedergestreckt. Pass auf, er ist schon weg. Von links hab ich noch Schüsse gehört. Der ist eh hier in der Zone. Pass auf, Mike, jetzt oder? Yes! Und noch ein zweiter. Ah, fuck, ich bin down. Yes! Jawohl! Jawohl, Mann! Stark, Leute! Spitze, Alter! Sauber, Mike! Ihr habt euch sauber durch, ihr zwei. Yes!